Ja, heit werd's für den Mario a ernst Schüler-Zeltvideo, gell? Grüß euch. Mario, du bist das erste Mal da? Ich bin das erste Mal bei dir, ja, genau. Spielen tust du aber schon a bissel länger, oder? Spielen tu ich jetzt 2,5 Jahre, genau. 2,5 Jahre. Und du, von wo bist du? Ich bin von Waidhofen an der Ybbs. Das ist zwischen Oberösterreich und Niederösterreich, da genau an der Grenz. Und seid jetzt a paar Tage Urlaub da? Wir sind ein paar Tage Urlaub da, ja, genau, beim Tirol-Camp. Gleich da oben. Ein paar Kilometer weg. Und dann möchte ich, besuche ich die mal. Mit der Familie, Tochter, gell? Genau. Mit der Frau, gell? Und wie alt bist du? Ich bin 44. Junger Bua auch noch. Ja. Ja. Ich bin auch schon nimmer so jung, gell? Ja. Das ist ja. Dann machen wir gleich, starten mit einem Walzer, „Tief drin im Böhmerwald“. Sehr sauber. Sehr schön, oder? Wir haben vorhin kurz drinnen gespielt, halbe Stunde, und es ist ja noch nie zusammengespielt. Nein, nur über das Video, genau. Das ist, finde ich, echt Wahnsinn. Ich schon öfter mit dir, gell? Ja, genau. Du spielst oft mit Video mit, gell? Ich spiele immer mit Video mit, oder? Fast immer, ja. Also das finde ich genial, weil der Rhythmus so gut passt und sehr sauber ist. Das klappt ja sehr gut mit dem Üben, oder? Das haut super hin, ja. Übst du jeden Tag? Ich übe fast jeden Tag, ja. Wenn es ist nur 10 Minuten, Viertelstunde, um 10 auf Nacht gehe ich noch dazu. Einfach kurz. Setze ich mich hin, spiele ein paar Lieder und passt super. Hast du musikalisch, hast du Noten auch gesehen, Griffschrift, irgendwas? Oder alles auswendig? Griffschrift gar nicht, nein. Gar nicht. Von 8 bis 18 habe ich einmal Trompeten gespielt. Trompete. Das nach Noten, aber sonst habe ich da dann mit den Videos als Erster angefangen. Okay, also gleich von Anfang an auswendig. Genau. Hat's gleich gut geklappt? Hat's ein bissel gedauert? Hast du das geglaubt, dass es gut klappt? Nein, das hat super hingehauen am Anfang. Am Anfang ist halt, fürs Hirn brauchst du einmal Zeit, dass einmal rechts und links weiß, was tun muss, aber schön langsam mit dem Hanslwalzer, wenn du anfängst, dann wird das schon, ja. Nach der Reihe. Hast du schon ab und zu jetzt, habt ihr schon einen Stammtisch, glaube ich, gell? Wir haben so einen kleinen Stammtisch, ja, genau. Da grüßt man die Kollegen und unbedingt einmal vorbeischauen auf ein Schülervideo, genau. Und da trefft ihr euch einmal im Monat schon, oder? Einmal im Monat treffen wir uns, genau. Und das ist, glaube ich, gut für die Nervosität oder die Lockerheit. Das ist super, ja. Weil du lernst ein wenig vor die Leute spielen und so. Es ist ganz wichtig, dass du nicht nur daheim spielst, sondern dass du rausgehst und ein bisschen vor die Leute spielen und so, ja. Und auch mit der Freundefunktion habe ich ein paar Kollegen schon gefunden, wo wir öfter mal zusammen spielen. Super, ja. Dass ihr euch trefft. Also ich sag einen Kollegen, was oft zusammen spielt, ja, genau. Ja, macht viel Spaß. Bernhard, schöne Grüße aus Weyer. Wen? Ja, den Bernhard. Bernhard, ja, schöne Grüße, ja. Und dann machen wir bekannt einfach Stickerl drauf, am Paul. Ja. Das klingt gut. Also ich find auch mit der Begleitung dazu, gell? Begleitung ist super, ja. Zu zweit spielen macht's gleich doppelt so viel Spaß, ja. Dass die nicht rausbringen lassen. Ja, genau. Das ist gleich das. Aber eben, wenn die Hauptmelodie schön sauber ist und rhythmisch, dann macht's Begleiten auch totalen Spaß, weil man einfach so schön einspielen kann und schön im Rhythmus. Super. Mario, hobbymäßig Musik. Was machst du beruflich? Beruflich bin ich auf der Gemeinde, am Magistrat, am Bauamt. 40 Stunden? 40 Stunden, ja. Und Musik spielen dann noch und sonst noch hobbymäßig Familie wahrscheinlich, oder? Ja, genau. Berggehen, Radlfahren, Familie. Genau, also auch sportlich. Ja. Der Mario, ihr seid erst gekommen, ist irgendwo halt irgendein Ziel, oder? Ja, heut werden wir da ein bisschen rauffahren auf die Streuböden, glaub ich, gell? Da gehen wir oben ein bisschen. Streuböden rauf, ja. Das ist super. Oben rein wandern und so. Wildsee-Lothar, die Buchensteilwand, wir haben ja da die Lehrgänger Starrbergvereins. Also da kannst du jetzt schon wieder schauen, die Ziele. Glaub, jetzt genug zu machen, gell? Und das ist eigentlich daheim, ja, habt ihr Berge? Wir haben auch genug Berge, ja, auf alle. Ja. Wir gehen einfach von der Haustür weg, gell? Und Sport machst du schon klar auf immer, oder? Ja, immer schon, ja. Kleiner Bursche, kleiner Bursche. Gut, dass du das Steirische, das Kleiner schon. Ja. Und cool, dass du das Steirische jetzt so entdeckt hast. Ja, taugt mir voll. Das gehört jetzt zum Täglichen, oder? Genau. Und was taugt dir besonders dabei? Ist entspannend, Meditation oder was? Das Entspannende, ja. Und das, wenn du allein spielen kannst und du spürst das, wie's vibriert und so, und das ist ganz was Schönes. Wir machen jetzt dann, lass überlegen, wir haben ja heute ganz eine schöne Mischung. Jetzt haben wir Walzer gehabt, was Ruhiges, eine Polka und jetzt kommen wir ein Boarischer. Boarischer, ja. Den hast du nicht so oft aufgeführt, gell? Ja, genau. Also, der ist in der Arbeit. Drücken wir die Daumen, genau, in der Arbeit. Und dann kommt noch ein Ländler. Also jetzt machen wir einen Brandsteig-Boarischer. Ja. Der Brandsteig Bayerische. Haben wir schon ein paar Zuhörer, Fans, die Wanderer, immer die Urlauber. Ja. Ist aber schön, gell? Und euer Freude mit der Musik. Hast du schon ein paar Auftritte gehabt, mal irgendwo, Geburtstagsfeier? Familiengeburtstagsfeiern, ja, da spiel ich regelmäßig und Ja, das schon. so ab und zu im Garten ein wenig und so. Weil manche Schüler sagen, sie haben noch nie, nur für sich selber daheim und noch nie Auf die Campingplätze spielen wir, also ist wurscht, wo wir sind, überall am Campingplatz. Echt? Und du kannst spielen, was du willst, in Italien, in Kärnten, überall, das wird immer gut angenommen. Ja, es hat jeder Freude, wenn du spielst. Jung, alt, all, gell? Ja. Ah, das ist schön. Musik verbindet. Ja. Und da können wir vielleicht, hast du schon mal irgendwann einen anderen getroffen, der was auch spielt? Auf einem Campingplatz? Ja, doch, doch. Im Gasteinertal voriges Jahr. Ein Frank aus Deutschland. Lustig, ja. Wir sind, glaub ich, 1000 Kilometer entfernt und dort haben wir uns getroffen und haben gemeinsam gespielt. Ja. Und wir sind immer noch in Kontakt, also wenn wir irgendwo wieder sind, dann treffen wir uns wieder mal. Ja, ist schon cool. Ja. So klar ist dann die Welt wieder, gell? Genau, ja. Die Musik und so, jetzt kommt der Landler, der Zillertaler Landler. Die Achtelnoten im zweiten Teil. Ja. Zweistimmig. Ist gut. Mario, es sind ja einige, die was vielleicht noch nie gespielt haben, wo starten wollen. Wie hast du geschaut im Internet, hast du ins gefunden? Wie war das der Anfang? Ja, ich hab schon länger mal geschaut. Ich sag einmal, ich wollt Harmonika lernen, dann hab ich mir gedacht, na, geh ich in die Musikschule, irgendwie muss ich zu einem Instrument kommen. Am Anfang kaufen ist relativ teuer, dass du von 18 eine kaufst. Irgendwo zum Borgen hab ich im Internet einmal geschaut und dann bin ich auf eure Seiten gekommen. Okay. Dann hab ich die per WhatsApp angeschrieben und 2 Tage später hab ich die Harmonika daheim gehabt. Echt so schnell? Hab 3 Monate das Probeabo gleich mal genommen, das ja kostenlos ist. 3 Monate gratis. Genau. Und hast eigentlich nur das Risiko, dass du sagst, die 3 Monate borgst du aus, die, glaub ich, 150 Euro was kosten. 120. Oder 120, ja. Die Versandkosten 36. Versandkosten dazu, genau. Und dann kannst du schon mal 3 Monate probieren und dann siehst du, ob dir das Spaß macht oder nicht. Das ist, glaub ich, echt eine geniale, super Möglichkeit. Dadurch, dass man Online-Kurs, die Videos probieren kann daheim, ohne dass wer mitkriegt, man will vielleicht oft in die Musikschule gehen. Also, das find ich echt cool auch. Die Möglichkeit, gell? Und du kannst zu jeder Tages- und Nachtzeit spielen. Immer üben, ja, schauen, wie es geht. Wenn ich um 10 Uhr auf Nacht spielen möchte, dann setz ich mich runter und spiele und. Und nach den 3 Monaten hast du gesehen, es geht halbwegs, es gefällt dir, oder? Ja, und das hab ich nach einer Woche schon gewusst. Okay. Und seitdem hab ich dann eigentlich fast jeden Tag gespielt. Also gibt's ganz wenig Tage, wo ich nichts da hab. Voll cool. Harmonika hast du dann weiter geliehen, oder? Wie lange? Ein halbes Jahr, Jahr, oder? Ein Jahr hab ich's dann geliehen und genau, und dann haben wir die dann gekauft. Ja. Genau. Das ist die Zirbe. Ich hab da halt die Nuss. Weil dann weiß man, man bleibt dabei, es gefällt einem und dann ist es auch schön, mit so einem schönen Instrument, gell, Na, macht richtig Spaß, ja. Da hat man dann nochmal mehr Spaß. Ja. Wenn man es jeden Tag in der Hand hat, glaube ich, ist cool. Ja. Riecht dann noch, das sagt immer noch ein bisschen nach Zirbenholz, ja, gell? Genau. Sehr schön. Dann machen wir jetzt dann, lass überlegen, einen ruhigen, einen feinen, gell? Weil du spielst ja gern, weil du also so schön sauber spielst, einer fürs Herz. Ja. Gell? Hast du schon mal in der Kirche gespielt? Nein, in der Kirche noch nicht. Nein. Weißt du, irgendwo bei einer Taufe oder bei einer Hochzeit, irgendwo ist echt schön, da ist der Klang so speziell. Ja. Gell? Einer fürs Herz. Echt. Sehr schön. Also mich freut's. Das ist für mich, finde ich, auch wieder eine Bestätigung, dass das klappt, das Ganze. Und dass man es auch überall so lernen kann. Weil oft will man auch nicht oft weit fahren irgendwo. Und vor allem, du hast immer die Kontrolle daheim und Mario spielt immer mit den Videos mit. Also, wenn man oft sagt, man braucht regelmäßig eine Kontrolle oder so, aber ich hab echt gleich gesagt, ich merk das sofort, es passt eigentlich. Und ja, du musst immer schön mitspielen, genau, ja. Wenn man es gleich richtig, wenn man es ein bisschen daheim ein bisschen zu Herzen nimmt, also, darfst das auch echt gern immer wieder mit dem Original mitspielen, weil man merkt dann einfach, es ist sehr schwer. Man merkt einfach, wenn man zu schnell ist, wenn man hudelig ist. Und es ist halt ein super Traum, man kann, wenn man ein bisschen langsamer spielt, oft auf die Dynamik, man merkt das bei dir, du wirst ein bisschen lauter, oder? Das macht dann Spaß danach. Ja, genau. Das spielt sich einfach gut an, wenn man ein bisschen Dynamik reinmacht und da eine Qualität bei den Liedern. Also voll cool. Also, tu weiter so, gell? Du hast ja noch lange Zeit. Ja, genau. Sportlich bleibst fit, also von dem her, genau, und schöne Urlaubswoche. Ja. Danke, ja. Danke fürs Zuschauen. Ja, hoffentlich hat es euch gefallen. Bis zum nächsten Video, gell? Pfiat eich. Tschüss, pfiat eich.